... ... Hallo. Hallo. Was willst du hier? Kann ich mit dir reden? Wenn du mich noch mal dran erinnern willst, dass ich dir auf keinen Fall die Wahrheit sage, dann hättest du den Weg sparen können. Und dazu bin ich viel zu feige. Deswegen bin ich nicht hier. Sondern? Ihr habt euch vorhin getroffen an eurem Lieblingsplatz. Als Lydia zurückkam, war sie völlig fertig, total aufgelöst. Ich weiß, das ist meine Schuld. Warum tust du nichts dagegen? Was denn? Vergiss diesen dummen Ausrutscher zwischen uns. Steh zu deiner Liebe und lass meine Tochter nicht deine Schuld ausbaden. Und du darfst es einfach nicht, oder? Lüge und Liebe, das geht einfach nicht zusammen. Glaub mir, manchmal in der Lüge steckt mehr Liebe als in der Wahrheit. In deiner Art von Liebe vielleicht. Sebastian, warum glaubst du wohl kannst du nicht die Wahrheit sagen? Nicht weil du feige bist, sondern weil du sie liebst. Sebastian, ich kann nicht länger mit ansehen, wie sie sich quält. Hör auf dein Herz und vergiss, was geschehen ist. Bitte, bitte, mach sie wieder glücklich. Ich bin schon auf милли thenen Macht. Jesus, ich bin ja nicht gerne glücklich.